Von der Faustbrauerei aus Miltenberg kommt heute das Hochzeitsbier mit 5,4 Volumenprozent Alkohol im Glas. Eine schöne, getrübte, orange-goldene Farbe, viel Zitrusfrucht, Litchi, Bitterorange, helles Malz ein bisschen, leichte Pinie. Setzen wohl! Schön hopfig, milde, bittere, leichte Süße, kräftiger Hopfeneindruck, schöne Mandarinen-Note, bisschen Karamell, leichte Hefenote auch. Super weich im Mund, herrlich balanciert. Der Nachdruck geht dann fruchtig mehr Richtung Zitrone, ein bisschen bittere noch, insgesamt etwas trockener. Das Hochzeitsbier von der Faustbrauerei aus Miltenberg, die lange Version von der Verkostung, jetzt auf YouTube.